Noch nie habe ich mich meiner Mom näher gefühlt. Ich bin an genau dem Ort, wo sie vor all den Jahren war. Du bist schwanger. Ja, das bin ich. Heute ist eine Nacht zum Feiern. Komm schon, jetzt kann die Show losgehen. Ich dachte, du kannst nicht kommen. Ich bin ein spontaner Mensch. Bist du nicht? Nein, bin ich nicht. Das sind meine Dads. Es braucht drei großartige Männer, um so eine Frau zu erschaffen. Ich habe euch nie gefragt, wie habt ihr meine Mutter kennengelernt? Halt rein! Ich weiß nicht, wie meine Zukunft aussieht, aber die Welt ist riesengroß und ich will Erinnerungen schaffen. Da gibt es diese Insel, Kalukeri. Früher dachten die Leute, wenn man von dort weiter segelt, würde man über den Rand der Welt fallen. Das klingt nach dem perfekten Ort für mich. Ich bin Bill. Ich bin Donner. Er ist im wahrsten Sinne des Wortes der schönste Mann der Welt. Abgesehen von dem da. Was für eine Insel ist das? Brauchst du Hilfe? Dieser ganze Ort hier ist unglaublich. Wir sollten zusammen hierbleiben, denke ich. Möge der Rest unseres Lebens das Beste unseres Lebens sein. Sag mir bitte, dass du deine Großmutter nicht eingeladen hast. Böse Hexe des Westens. Oh mein Gott. Ab jetzt widme ich mich voll und ganz meiner Rolle als Großmutter. Grandma, du warst nicht eingeladen. Das sind die besten Partys, kleines Fräulein. Meine Seelenverwandten sind Kohlenhydrate. Dann sind meine Wein. Wir sind alle drei Großväter. So einfach ist das. Was du aus diesem Ort gemacht hast. Sie wollte ihre Mom stolz machen. Das macht sie doch schon ihr ganzes Leben lang. Wir dürfen noch niemandem von dem Baby erzählen. Ich hab's nur dir erzählt. Und ich nur Harry. Tja, und ich hab es schon überall rum erzählt. Sie werden schon bald eine Urgroßmutter sein. Urgroßmutter? Das verschweige ich in meiner Biografie.